Hallo meine lieben Freunde, hier ist wieder Michael Grant mit Klartext. Heute mit einem Thema, das ich selbst nicht glauben konnte. Ich recherchiere seit 45 Jahren über die Zeit des Nationalsozialismus und der beiden Weltkriege und habe dieses Szenario bisher nicht gekannt. Das Szenario heißt G-Day. Amerikaner wollten Millionen Deutsche mit Giftgas töten. Von Italien und England aus sollten tausende Flugzeuge in einer 15-Tage-Operation 30 deutsche Großstädte mit Senfgas und/oder dem noch giftigeren Phosgen einnebeln, alle wichtige Industrie- und Fabrikationsanlagen zerbomben und so den Zweiten Weltkrieg in Europa mit einem Schlag beenden. Ihr glaubt es nicht? Ihr wisst, ich kann alles belegen mit Quellen, die in meinen Büchern angegeben sind. Sonst würde ich es nicht sagen und sonst könnte ich meine Arbeit auch nicht ausführen, wenn meine Quellen nicht verifiziert wären. Über diesen G-Day, erfährt man natürlich in den Lückengeschichtsbüchern und auch in den Schulbüchern nichts. In Punkt 4 des geheimen G-Day-Plans mit der Überschrift Mögliche Ergebnisse des Angriffs errechneten US-Spezialisten der Abteilung für Chemie-Kriegsführung, wie viele Menschen direkt beeinträchtigt, also getötet, würden und kamen auf die unglaubliche Zahl von 5,6 Millionen. Weitere 12 Millionen würden dem vorgeschlagenen Angriff indirekt ausgesetzt sein. Zitat Ende. General Amos Fries, Chef des Chemical Warfare Service, lobte die Kunst der Vervollkommnung giftiger Gasbomben. Er prophezeite, den Krieg der Zukunft werden jene gewinnen, die den weitestgehenden Gebrauch von der chemischen Waffe machen werden. Vom Himmel hoch gebombt oder gesprüht. Für alle 30 Städte vom US-Verteidigungsministerium und vom Geheimdienst als Schlüsselziele ausgesucht, gab es präzise Beschreibungen jener Viertel, die als Angriffsobjekt empfehlenswert seien. Zum Beispiel im Ziel Hamburg, die Innenstadt mit annähernd 200.000 Menschen, das Geschäfts- und Speicherzentrum sowie das dicht bevölkerte Wohngebiet. Verschwiegen mit einem Senfgas- und Phosgenmassenbombardement auf deutsche Großstädte wollten die Alliierten in 15 Tagen 5,6 Millionen Deutsche töten. Wo hört ihr das? Wo lest ihr das? Außer in meinen Büchern. München, Augsburg, Nürnberg, Stuttgart und Karlsruhe sollten vom italienischen US-Stützpunkt Foggia rund 100 Kilometer nördlich von Bari angeflogen werden. Alle anderen, unter ihnen Berlin, Köln, Düsseldorf, Leipzig und Dresden, von London aus. Je nach Wetter sollten entweder das leicht flüssige Phosgen oder der schwere Lost abgeworfen werden. Dabei kalkulierten die Planer zur Vergiftung einer Quadratmeile den Einsatz von mindestens 100 Flugzeugen mit 4000 Bomben à 100 Pfund Lost oder 600 Bomben à 1000 Pfund Phosgen. Lost kann poröses Material und manche Gummi- und Kunststoffarten durchdringen. Durch Anreicherung mit Wachsen, Harzen oder Kunststoffen entsteht Zählost, das an Materialien haften bleibt und somit schwieriger zu entgiften ist. Lost ist ein starkes Hautgift und krebserregend. Die Wirkung auf der Haut ist vergleichbar mit starken Verbrennungen oder Verätzungen. Es bilden sich große, stark schmerzende Blasen. Die Verletzungen heilen schlecht, da das Gewebe nachhaltig zerstört und die Zellteilung gehemmt wird. Großflächig betroffene Gliedmaßen müssen meistens amputiert werden. Werden die Dämpfe eingeatmet, führt das zu einer schmerzhaften Zersetzung der Bronchien. Ebenfalls kann es zu einer monatelang andauernden vorläufigen Erblindung kommen. Entgiftet kann die Haut nur durch sofortige Behandlung, zum Beispiel Abwaschung der betroffenen Stellen mit Seifenlauge oder Chlorkalkaufschlemmung.
Ein Abdecken der betroffenen Körperregionen, beispielsweise durch Kleidung oder Decken ohne vorherige Entgiftung, verschlimmert die Symptome jedoch zusätzlich. Senfgas, auch Gelbkreuzgas genannt, ist ebenfalls ein starkes Hautgift und krebserregend. Die Wirkungen sind fast identisch wie bei dem oben beschriebenen Lost, da auch Senfgas zu Lost gehört. Gasmaske und Schutzanzug gewähren lediglich etwa 6 Stunden Schutz. Die Menschen im Deutschen Reich wären gegen den Giftgasabwurf so gut wie schutzlos gewesen. Es gab weder Sirenen für einen Gasalarm noch genügend Luftschutzräume. Zudem besaßen nur rund 35% aller Zivilisten eine Gasmaske. Gott sei Dank kam es letztendlich nicht zur Massenvergiftung der Deutschen mit Millionen Opfern. Doch die Amerikaner hatten sie minutiös geplant und waren bereit dazu. Alle Quellen und alle Massenvernichtungspläne, es gab noch viele, viele andere mehr, dokumentiere ich in meinem neuen Buch. Deutschland muss vernichtet werden. Völkermord, Vertreibung und Zersetzung des deutschen Volkes 1914 bis heute. In diesem Buch, sehr umfangreich, 900 Seiten, habe ich etwas erarbeitet, das es in keinem Buch, also ich habe es in keinem Buch weltweit gefunden. Wenn ihr das in irgendeinem anderen Buch findet, bitte schreibt mir das. Und zwar habe ich eine verschwiegene Massenmordbilanz an den Deutschen erarbeitet. Es ist eine Bilanz. Hier seht ihr den Ort, hier das Datum, hier wer betroffen ist, hier wie die Deutschen getötet wurden und hier die Opferzahl. Es wurde noch nie eine derartige Tabelle über die deutschen Toten erstellt, die von den alliierten Massenmördern umgebracht worden sind. Also exklusiv in meinem neuen Buch. Es ist ein Andenken an unsere Opfer, an unsere Toten des Massenmordes an unserem Volk. Eine ganz neue Herangehensweise, weil wir ja sonst immer nur an andere Opfer gedenken und nicht an unsere. Aber für mich, meine religiöse Überzeugung, sind alle Menschen gleich. Das heißt im Umkehrschluss, alle Toten sind gleich schlimm. Aber dieses gleich schlimm gibt es in Zensur und, ja, ich sage Faschist-Deutschland nicht mehr, weil die toten Deutschen sind Opfer zweiter Klasse. Und mit diesem neuen Buch will ich damit aufräumen. Jeder Mensch ist gleich. Jeder Tote ist gleich schlimm. Gedenkt endlich an unsere Toten. Jede Familie ist betroffen. Jede einzelne Familie. Zum Ausbruch des Krieges und wie es überhaupt zu dem Krieg kam und über die Hunderten, fast Tausenden von Lügen habe ich eine Buchreihe. Ich bin gerade am Schreiben von Band 7 mit 6 Bänden bisher veröffentlicht. Adolf Hitler, eine Korrektur. In diesen Büchern, jedes Buch hat zwischen 700 und 900 Seiten und hat zwischen 1500 und 2500 verifizierte Quellen, weise ich jede einzelne Geschichtslüge nach. Jede einzelne. Und ich kann jedes einzelne Argument mit verifizierten Quellen belegen, sodass diese Buchreihe seit 2019 nicht weggeklagt werden konnte vom Mainstream und den Beschmutzer, Historiker, darf ich ja nicht sagen. Ein anderes neues Buch heißt Staatsgeheimnis NGO-Finanzierung. In diesem Buch geht es darum, wie viele Milliarden Steuergelder in welche NGO fließen. Und ihr werdet es nicht glauben, ihr werdet euch die Augen reiben. Welche NGOs für welchen Unsinn Millionen, Milliarden Steuergelder bekommen. Manche Leser manche Zuschauer regen sich auf, wenn ich meine Bücher hier präsentiere am Ende des Videos. Aber ihr bekommt alle meine Informationen bei den Videos kostenlos. Kostenlos. Deshalb muss ich auch ein bisschen Werbung machen, weil ich muss ja auch leben und meine Familie ernähren. Ihr könnt mich auch sonst unterstützen. Unten ist ein Link angegeben.
wenn ihr meine Arbeit gut findet. Ihr könnt mich auch oder ihr solltet mich unbedingt auf Telegram abonnieren. Auch dieser Link ist unten angegeben, weil ich möchte von YouTube weg. Und ich bin jeden Tag mehrfach auf Telegram. Und dort kriegt ihr auch Informationen, die ihr bei YouTube nicht kriegt, weil es sind dann schnelle Informationen, aktuelle Informationen, manchmal kleinere Videos, die ich hier bei YouTube so nicht veröffentlichen kann und so weiter. Auch mein kostenloser Newsletter, wieder kostenlos, bei www.michaelgrant.de erscheint jede Woche. Ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Euer Michael Grant.